Die Fuhrwerk-Elektrobürste EB351 hat 2 rotierende Walzen, die über den eingebauten Motor angetrieben werden. Die EB351 reinigt sehr gründlich Teppiche und Hartböden. Milben, Schmutz, Staub und Tierhaare werden optimal beseitigt. Durch die Bürstenbewegung entsteht eine Tiefenreinigung. Die Teppichhöhe stellt die EB351 automatisch beim Staubsaugen ein. Auf staubsaugerladen.de finden Sie viele günstige Zubehörteile für Fuhrwerkstaubsauger. Vorbeischauen lohnt sich, wir freuen uns auf Ihren Besuch bei staubsaugerladen.de.